Haben wir schon gespeichert? Schauen wir mal, wo sich die Burschen noch drin verstecken. Sehen do nix. Was hat der für e Fassel? Gehen die kaputt? Feind in Sicht! Wo? Getötet! Feind in Sicht! Er ist weg! Wo ist das für e Fenster? Ist da einer drin? Da war tatsächlich einer. Aber die Fässer, ich glaub, dass wir die fast wegsprengen müssen. Aber nur, wenn die anderen mal weg sind da. Dann geht's mal alle raus. Position halten! Okay. Klar doch. Und? Und die anderen? Machen wir mal so. Treibstofffässer zerstört. Gut. Dann schauen wir jetzt drinnen noch nach. Aber wenn ein Gegner noch da gewesen wär, dann wär er wahrscheinlich schon außer. Da haben wir Munitionslager. Schrotflinte. Aber ich glaub, dass die nicht so gut ist. Ich glaub, dass wir da schon alles haben. Jetzt müssen wir grad noch zur Kirche omi. Folgt mir! Okay. Okay. Und die Kirche ist da drüben. Deswegen rennen wir da rechts. Feind in Sicht! Wo? Genau vor mir. Wo denn? Ich sehe sie. Er ist tot. Der war mal. Gibt's da hinten aa noch was? Nix, oder? Weil die betretbaren Häuser, die erkennt ma ja glei, da ma einisieht. Und bei die meisten sieht ma nit eini. So, und jetzt kommen wir in die Nähe von der Kirche. Und ich glaub, da treiben sich noch einige umeinander. Da is keiner. Da sieht ma eine. Aber ich glaub, wir gehen erst zur Kirche um, weil da oben im Turm ein Heckenschütze sitzt. Und der sieht nämlich, glaub ich, genau da um. Die Gassen da. Feind in Sicht! Feind getötet! Das MG-Nest, das is auf der anderen Seite. Kommt da noch oben? Normal nicht. Schnell mal schauen. Na, is ja kein. Aber bei der Kirche treiben sie sich noch umeinander. Glaub ich zumindest. Und da geht's irgendwo. Sichtkontakt! Von der Tür eine. Position halten! Okay. Verlass dich auf mich. Das war der Heckenschütze. Da ist das MG. War das schon alles? Da ist er. Nehmen wir mal mit. Schauen wir mal, ob oben in dem Turm noch einer sitzt. Na, oder? Na, der is schun obi. Des war der, den ma grad abgeknallt haben, wie er von der Tier außer is. Folgt mir! Okay. Okay. Klar doch. Pass auf, wo waren ma noch net? Do drüben, oder? Oder haben ma schun alle? Töten Sie die Gegner, nicht vollständig. Genau, do war noch Gebäude. Des do suchen ma vielleicht emol.